So. Mahlzeit. Irgendwie geht das alles ein wenig langsam heut, weil ich grad Downloads ausführe. Ist klar, oder? Habe die Ehre, zeig mal Shop. Ja, Logo, kein Thema. Das ist im Shop. Hab ma gleich gekauft. Schlagzeuger. Wie, ja. Weiß ja jeder. Und was gibt's noch? Ja, das Auto. Das taugt mir jetzt nicht so. Oh, das ist natürlich auch hochinteressant. Ja, ansonsten, Shop hab ich gekauft, ne? Trommel, ist klar. Wo ist denn der jetzt? Ja. Den Typen halt. Der ist schon episch, ne? Weiß aber jeder. California Guy. Turniere laufen wieder, gell, ist klar. Ich lad grad Blackout im Hintergrund runter, also weiß ich nicht, ob da noch was geht. Es dauert ewig. Naja, 26 Minuten noch. Am End müssen wir das noch testen. Spielen ja grad einige, muss ich feststellen. Servus, Cat. Simons Cat, habe die Ehre. Oh, du bist Erster, gell? Ich glaub, du bist Erster. Schon wieder Updates installieren, Leute. Geht ja gar nicht. So. Ja, seit dir, da haben eigentlich bloß zwei gespielt, glaub ich, und die haben's verkackt. Aber jetzt kommt dann bald das Finale. Jetzt müssen dann die Leute einmal spielen, die erst ein Spiel haben. Wie der Andi, Babuse, ganzen Typen. Ja, die aktuelle Listen müssen eigentlich in der Beschreibung sein. Sind jetzt zwei mehr dabei, ganz unten. Die haben jetzt nicht so viel gerissen. Kriegt da keiner her, oder was? Glaubst du selber nicht. Der Andi. Der ist ein PC-Spieler, der darf nicht mitspielen. Der darf sowieso alles reißen. Der Typ ist anders krank, mit dem hab ich letztes Mal wieder gespielt. Bin ich am Anfang gestorben. Hat er noch einen Win geholt. Mit irgendwie 13 Kills oder so. Der ist ein PC-Spieler. Aus dem Grund hab ich ja gesagt PC-Spieler, weil wenn der mitspielt, der war mal, angeblich hat der mal profimäßig, fast so semi-professionell Counter-Strike gespielt. Da ist noch Kisten, Alter. Is da koaner hergeflogen? Das glaubst du selber net. Scheiß Minigun. Brauch ich die? Wohl. Is der da herum? Fliegt einer her. Ah, Scheiße. Zifix. Wo is der? Was is denn das für ein Teil? Er is unter mir. Epischer Skin, Alter, ja, auf alle Fälle. Alter, was geht mit dem Typen ab? Der fliegt daher. Dann campt er da unten. Jetzt geht er in den Keller runter. Wahnsinn, oder? Mein Gott, das is nervig, Alter. Jetzt kommt noch mehr einer. Ah, ich bin net warm. Nervös, anders nervös gewesen. Ja, die holen müssen, is klar, ne? Scheiße. Okay, wer mag Turnier spielen? Wer is bereit? Ja, ich hab's verkackt. Jetzt müssen wir schnell einen Kaffee machen. Is auch klar, oder? Das is halt das, wenn ma net warm is, gell? Wenn ma net warm gspielt is. Was wird jetzt da? Ah, jetzt muss ich mal schauen, wie weit der Download is. Ja, Download is halt auch noch ein Thema, ne? Jetzt hab ich die voll schlechte Verbindung, ne? Is klar. Also möcht jetzt jemand ein Turnier spielen oder was? Das war natürlich ein Riesenthema, ne? Is ja klar. Total verkackt, Leute. Total verkackt. Übrigens gestern wieder so ein Fail gehabt mit dem Trampolin, wie in meinem Video. Das werdet ihr gesehen haben. Ich hab 10 Kills, gell? Solo. Da is noch einer über. Dann bau ich das Trampolin auf, geht aber net, weil's net mei Platten war. Verreck ich an der Zone. Der Typ hat 0 Kills gehabt. Der, was gewonnen hat. Und ich hab's verkackt. Wieder so ein Riesenthema, Alter. Riesenthema. Also das war auf jeden Fall ein geiler, epischer worden. Muss ich wirklich sagen. Aber das war net mei Platten. Ich möcht das scheiß Trampo aufbauen. Geht net, weil die Scheiße net mei Ding war. Der Babus is online. Oh, der werd jetzt zweites Spiel machen. Das is ein Riesenthema. Turnier, das steht auch in der Beschreibung. Geht noch bis zum 22.9. 22.9. wird's wahrscheinlich einen 12-Stunden-Stream geben. Wahrscheinlich. Kann man aber noch net sagen. Das is tagesformabhängig, ne? Dann werd aber gleich wieder nei so gehen, schätze ich mal. Oh, ich glaub, der Babuse möcht heut spielen. Jetzt müssen wir schnell was umstellen. Damit man die Leut auch hört. Ah, klar, oder? Geht aus, hat jetzt gehabt am 22. Is ja nimmer so lang hin, oder? Was haben wir denn heute? Da is der 16. Ah, wo fliegen wir denn hin? Hotel. Ah, das wär geil. Vor allem, wenn der Simons Cat seine 70 Euro abgrabt. Das wär ihm anders taugen. Falls er Erster bleibt. Was halt's ihr von Blackout? Habt ihr das schon gezockt oder zockt das jemand? Ich hab's mir jetzt einmal runtergeladen. Ganz easy. Digga, was will ich mit dem Tool drum? Nemm halt den Scheiß. Grappler. Was is denn das? Ah, der Grappler. Ja, der Grappler is schon net schlecht, aber das. Aber ich nemm ihn net mit. Ja, Turnier läuft noch. Schau in Beschreibung, da steht's drin. Oder ich erklär's da aa gern, falls du Bayerisch einigermaßen verstehst. Kannt ich aa Hochdeutsch redn. Überhaupt kein Thema. Do koaner hergeflogen. Wennst mitspielen magst, einfach schreibst eina, dass du mir Freundschaftsanfrage geschickt hast. Bist dabei. Was is wieder für Soundbug? Na, san kane Custom Games. Das is einfach nur, mir spielen mal Duo. Und ich halt mich im Hintergrund. Und du und deine Kills zählen und deine. Also, ich geb dir die ganzen guten Waffen, die ganze Heilung. Is do koaner hergeflogen? Oh ja. Ey. Ah, mir juckt's. Ja, gleich. Nach dem Spiel können wir gleich zocken. Kann jetzt natürlich net abbrechen, das is aa klar. Schau mal hier, was da Minis liegen, hey. 10 Minis hab ich. Muss ja schon fast episch sein. Ja, gut. Seh ich net viel bei mir. Ah, da fliegt einer. Triff ich den net? hat er vorgehabt. Oh ja. So eine Scheiße. Was haben wir noch? So, ja, pro Kill, also. Okay. Kriegst halt einen Punkt. Steht aus Ranking drin. Jetzt hab ich natürlich. Ja, was geht da ab? Oh, er macht Auge. Er macht Auge. Wo denn jetzt? Also der auf den Berg rauf. Ich will so viel Loot liegen lassen. Oh. Oh, oh, oh. Ah, ja, Sniper, da hat er aber gescheit daneben geschossen. Ja, man darf alle Runden gleich spielen. Kein Thema. Sollst du eigentlich. Also musst nicht, aber. Schießt dann hin, hä? Oh, da kommt einer. So, ja, ja. Jetzt werden wir wieder irgendwo snipern. Zeig dich halt, hä? Der zeigt sich halt gar net, gell. Oh. So, jetzt kann ma ein Turnier spielen. Das war lächerlich jetzt. Wie heißt dann? Smoker oder was? Babuse is online. Ja, was treibt der? Habe die Ehre. Mit Babuse kann kein Chat gemacht werden, angeblich wegen des NAT-Typs. Bei dir is schon wieder irgendwie aus da. Da is dei Lautsprecher is durchgestrichen. Gehn ma mal ja so eina. Ja, habe die Ehre. Ach, ich wollt mein Ding. Ja, passt. Hast du ein Headset, Smoker? Smoker? Warum zeigt jetzt mein Headset an, du? Fuck off. Bin jetzt noch in der Party, oder was? Hallo? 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 Jetzt, Sammy? Hast du kein Headset, Smoker? Hörst du mich? Hallo? Hallo? Servus. Hi. Kann. Wer will jetzt Turnier spielen? Ich, der Stanis, ein Freund von mir noch. Okay. Ja, aber es geht nur Duo. Also, ja, er ist jetzt mir einfach so reingejoint. Okay. Ja. Na, wisst Bescheid, oder? Wie das läuft? Na ja, ein Kill, ein Sieg, drei Punkte, oder? Ein Sieg, drei Punkte, pro Kill ein Punkt. Ich halt mich im Hintergrund ein bissel, aber natürlich bin ich auch dabei, aber ich darfst auch nicht böse sein, wenn ich verkack oder so. Na ja, passt schon. Oder wenn ich irgendwie einen Kill klau, oder wenn ich mal, ja, egal. Ja, ist egal. Okay, packen wir's, oder wie? Mhm. Okay, wo willst du hinfliegen? Muss grad nachdenken ein bisschen. Ja. Sollt, so. Ah, Fußballplatz, so. Hab ich. Okay. Was waren so die meisten Punkte von einem? Also als Frage. Die meisten sind neun. Nein, okay. Und aber ein paar haben erst ein Spiel gemacht. Also einer hat vier Punkte in einem Spiel. Ich komm nicht so an. Es sind keine Gegner da irgendwie, glaube ich. Ich mach's halt lieber schlau. Erste Runde erstmal ruhig und dann, wenn ich wenig Kills hab, zweite Runde dann mehr so drauf pushen. Jo. Also ich hab einiges für dich. Biggie. FAMAS hätt ich. Oh, ich hab sogar noch einen Sniper gefunden. Und eine blaue Pump. Ah, da ist noch ein Biggie. Ja. Also du killst auch mit, aber gibst mir solche Heal-Stuff oder wie so? Ja, ich versuch halt, dass ich dir nicht die Kills klau, aber ich versuch halt auch, dass du nicht drauf gehst oder so. Oder dass wir beide nicht drauf gehen. Ah, okay. Aber ich hab schon mal ab und zu dann doch einen Kill geklaut irgendwie, aber nicht absichtlich natürlich. Ja, passt schon. Weil das halt auch nicht so einfach ist. Mir ist Abstauben eigentlich egal. Ah, da sind noch Minis, also du kannst jetzt komplett voll machen. Ah, ich hab auch noch einen Big Shildy gefunden, ja. Ah ja, dann passt's eh noch. Können wir uns beide voll machen. Kommst du dann her? Ja. Hier oben liegt noch ein Medikit. Kann ich mitnehmen. Also da draußen liegt das Zeug. Brauchst du die FAMAS oder die blaue Pump? Ja, die FAMAS wär schon gut. Ich hab noch eine Stufe. Ah, ach, der. So ist. Wo ist das Medipack? Dach oben, oder wie? Oben, hier oben. Auf dem Dach. Okay. Willst du die Granaten? Wenn du Big Shildy mitnehmen kannst, dann nehm ich die. Da ist noch eine. Liegt noch eine. Es waren zwei. Zone. Ja, okay. Tilted. Ah, vor mir Gegner. Echt? Stark. Ah, lol, der fährt erstmal mit Einkaufswagen runter. Ah, ich nemm den Biggie mit. Ja. Der war gleich down, oder? Ja, der war One-Shot down. 14. Aber jetzt kommen die von Lucky, ja? Von, nee, nee, Snobby Shores. Von diesem Lama. Oder von da unten. Von der Lama-Stadt. Ja. Ich mein, Tilted Schüsse. Da oben ist einer, also fliegt gerade herum. Zwei Leute. Ja, es ist. Die kommen direkt nach. Oh, vor dir, vor dir. Ach, der. Was ist los? Der ist weak, der ist weak. Und down. Wo sind die? Stark. Ja, der hat's drauf. Naja, super Fallschaden. Ja, hier ist noch eine schallgedämpfte Scar für dich. Brauchst du den nicht? Ich hab schon eine. Hättest du noch ein Big Shildy vielleicht? Ja. Danke. Wo kommt der Auto? Leute mit Auto. Ja. Oh, ah, die haben uns gesehen. Oh, da können wir abstauben. Hä? Ja, warte, ich lass die erstmal fighten, glaub ich. Ja, ja. Ach, der. Machen wir gar nichts. Wo steht? Einer knockt. Sind alle down, oder was? Ja. Ah, Zone kommt, Zone kommt. Oh, warte, ich muss die Minis mitnehmen. Oder brauchst du Medipack? Nee, eigentlich nicht. Ich hab einen Jug Jug. Okay. Ach, der hat jetzt einen. Brauchst du Meds? Nee. Okay. Ja, hau du mit. Naja, obwohl, du bist eh ziemlich. Ja, ich hab noch ein Lagerfeuer für uns beide. Oh, da kommt jemand. Da kommt, da kommt welche. Spammen beide nur drauf. Die bauen, die bauen. Scheiße. Oh, Digga, die haben mich runtergeschossen. Einen hab ich. Nein, der eine schießt mich runter. Ach, komplett. Wo ist der? Digga. Ganz oben. Der ist One Hit. One Hit, so. Wo bist du? Lebst du noch? Also ganz unten, ja. Pass auf, hier stirbt man gleich. Nice. Ach, Digga, ich bin komplett im Bug. Ach. Der. Bau lieber den Stein ab, glaub ich. Ah, egal. Ich baue ihn dann selber. Ja, das war knapp, ey. Das war echt Ja, du hast schon fünf Kills, Alter. Anders stark. Kannst du gehen? Brauchst du Schaff ich noch meinen Jug Jug? Warte, Hast du Jug Jug? Jug Jug. Ja, ist gleich geil. Oben liegt Loot ohne Ende. Ja, das kriegen wir, glaub ich, nicht mehr hin. Glaub ich. Also. Ja, stimmt. Jawohl. Ich glaube, ich schaff das noch, glaub ich. Schauen wir drauf. Nee, eigentlich gute Sache. Wir sind da wieder rausgekommen. Was liegt denn da noch? Eigentlich nichts. So ein bisschen Meds kann ich gut gebrauchen. Ah, hier noch Mini-Shieldys. Ja, ich fahr runter. Klar. Ich weiß nicht, ob da jetzt auch ein Ja, nein. Hier. Hast du Fallschaden bekommen? Ah, da ist noch ein Biggie. Den nehme ich mit. Drei Biggies hab ich. Sonst. Ah, hier ist noch ein Schlürfsaft für dich. Wenn ich ihn jetzt runterwerfen könnte. Warte, komm her. Mach mal. Versuch den mal jetzt. Ach, egal. Warte. Ja. Hier lagen noch meine Mini-Shieldys. Die mach ich dann. Sonst liegt hier eine doppelläufige. Soll ich die? Hab ich. Ja, ich lass die mal. Ja, ich brauch nur irgendein MP oder so. Aber jetzt haben wir Ja, sonst ist ja nichts mehr. Okay. Nein, nicht Munition. Ich hatte halt keine MP-Mo mehr. Belastend. Was hast du nicht? Ich hatte keine MP-Mo mehr. Deswegen hat er mich runtergeschossen. Ja, ich hab auch nur mit der Deagle hab ich den einen gekillt irgendwie, versehentlich. Ja, passt schon. Weil hättest du jetzt die beiden nicht gekillt, wär ich ja schon tot, ne? Ja. Oh, da kommt der Loot Drop. Ah, ne. Ach, das war ein Grafikbug, passt schon. Ich dachte, da war ein Gegner. Willst du Loot Drop gönnen, oder? Der ist nach oben. Wandelt gerade. Okay. Yes. Warte, Minigun kann ich mitnehmen. Hast du, oder wie viele Mini-Shieldys kannst du noch stacken? Ich hab jetzt drei Biggies. Aber keine Mini-Shieldys, ne? Nein, hab ich nicht. Aber kann ich schon mitnehmen, wenn's ist. Dann tu ich die Deagle weg. Okay. Ja, Minigun ist nicht verkehrt. Kann man drauf sprayen. Ach, mindestens drei Duos. Oder ein paar Solos, was weiß ich. Also wie kann ich mit meiner Matre mitmachen? Hä? Check ich nicht. Über Baufight und sowas. Alter, ich dachte, das ist ein Trap. Ja. Wie ich das hasse, wenn die Zone in Dusty ist. Da vorne ist ein Gegner. Auf N. Auf 30. N? Über da, über Ah, das sind zwei, das sind zwei, das sind zwei, das sind zwei. Ja. Ein Auge. Ja. Ganz ruhig, Großer. Das gibt's ja nicht, dass da nix connected. Alter, das war ich. Warte, ich war ganz kurz mal gestummt. Soll er mich reinsprayen? Oh, der steht draußen. Kann den mit Snipen nichts. Soll ich mit Minigun Action machen? Ja, mach lieber. Schieß mal unten weg. War besser auf jeden Fall. Einer hat Headshot. Jetzt fallen, die fallen, die fallen. Ja, okay, er kann nichts mehr machen, ist tot. Außer er drückt mir jetzt einen One-Tap. Ich drück halt gar nicht, ey. Ja, der baut ja auch nur. Alter, jetzt sniped mich von hinten einer. Das war wieder so klar. Aber schau du, dass du lieber noch ein paar Kills machst. Hab beide. Echt, oder? Alter, der hat schon 7 Punkte. Jetzt, wenn's den Win auch noch hast. Also bei mir sind Gegner, gell? Die sind in unserer Base. Ah, ich seh's gerade. Ich seh's gerade. Ich glaub, die machen mich gleich down, ja. Na, ich geh mal in die Zone. Was machen die? Was machen die denn? Ja, die hauen die Base zusammen. Die denken, da ist noch jemand drin. Was macht denn der? Keine Ahnung, was die machen. Die wollten die Base zusammenhauen. Die denken, da ist noch jemand drin oder so. Ich glaub, die sind Noobs. Ja, ihr könnt mitmachen. Ihr müsst ja mit mir Duo spielen. Also ihr könnt nicht zu zweit. So wie der Smoker jetzt gerade. Ach ja, kann noch finishen. Ja, der hat Granaten geworfen. Was ist los? Mann, Dreier-Hit, oder? Ja, stark. Oh, neuer Spitzenreiter, neun Kills im ersten Spiel. Leck mich am Arsch. Nein! Boah, leck, wenn's jetzt das gewonnen hättest. Das muss ich jetzt aufschreiben. Das muss ich jetzt sofort aufschreiben. Das ist klar. Oh ja, was ist los? Oh. Das war stark gespielt. Also wirklich. Jetzt brauch ich den Namen nochmal. Wie viel hast du jetzt gehabt? Neun? Aha. Neun Kills, oder? Nice. Ja, neun Kills. Nice Runde auf jeden Fall. Ich spiel jetzt, glaub ich, lieber safe. Ich wollte das vorher auch. Ja, was haben wir jetzt eigentlich schon, ne? Der hat neun Punkte im ersten Spiel. Sagst du jetzt? Warte mal, schnell einen Kaffee holen. Wo kommst du her? Aus Hof, Bayern. Aus Hof. Ja, Streaming und mehr, jeder kann mitmachen. Hast du einen Stream laufen? Nee, oder? So. Shit. Ah, okay. Snoopy Shores. Also ich will jetzt hier mal 15 Kills so knacken. Das wäre jetzt so mein, ja. Kommst du an, oder? Ja, ich bin ziemlich hoch noch. Hier ist noch ein Rift bei diesem Lama-Land, sag ich mal. Da sind noch Rifts. Fliegst du da rein? Wahrscheinlich schon. Ich seh grad irgendwie keinen. Kein Rift. Hier ist kein Rift, ne? Ah, doch, doch. Doch. In dieser Lama-Stadt war eigentlich auch keiner. Ich glaub, ich lass Lama-Stadt lieber. Ja, ich bin jetzt nur zu weit unten. Aber da haben doch nochmal auch Rifts. Ah, da ist ein Rift. Geh ich da schnell rein und komm rauf. Hier ist auch, glaub ich, kein Gegner. eine Double Barrel für dich. Ich benutze sie nicht. Ich hab a Sniper, wenn's is, glaub ich. Blaue Burst. Hast du Mini-Shieldys vielleicht? Nein. Okay. Shit, keine Mini-Shieldys, ist belastend. Trink ich den Big, glaub ich, einfach. Na, wart mal, da, warst du da schon? Ja, nicht, hier war ich noch nicht, aber da. Nochmal eine Kiste. Ja, komm her. Hast du Shotgun? Zwei, vier hab ich. Oder was brauchst du? Ich hab dich gefragt, ob du brauchst. Ach so, nee, ich hab sechs. Ich brauch sie nicht. Ich brauch sie nicht. Ich dachte, dir kann ich noch was geben. Ja, okay, dann trink ich einfach den Shieldy. Okay, lass mal Rift gehen. Brauchst du die Sniper? Ja, wär schon cool. Danke. Wo sind die Rifts? Da oben. Ja. Ist gleich Tilted, oder? Ja, ich weiß nicht. Ich glaub, ich geh auf Berg, also rechts in den Berg. Ich geh, glaub ich, nicht Tilted. Wir haben gebaut. Ist jetzt wieder weg. Einer in Main auf jeden Fall. Und Da ist noch ein Biggie. Oh mein Gott, nein! Ho! Alter, was? 133. Da ist noch ein Biggie für dich. Das ist eine Pfeife. Oh, fuck. Jetzt bin ich runtergegangen. Bist du schon? Nein, ich komm fast nicht. Passt schon, ich bin noch auf dem Berg, passt schon. Ich bin noch auf dem Berg, ich bin noch nicht ganz in Tilted. Hast du den down gemacht, oder? Nee, der wollte grad so ein Fenster aufschlagen. Da hinten steht er. Ah, das ist ein anderer. Das ist, glaub ich, ein Ragnarok. Ja, ja, das ist ein Ragnarok. Ah, der läuft da unten. Das ist der Ragnarok. Da ist er direkt unten. Ja, da ist er, ich seh ihn, ich seh ihn. Campt. Wo ist er denn? Ah, da. Das ist ein blauer Nase. Der ist weit. Oh, scheiße, jetzt hab ich mich gekillt. Sorry, Mann. Passt schon. Da war, glaub ich, irgendwo noch ein Ragnarok, ich weiß es nicht. Also, falls hab ich einen Ragnarok gesehen. Ah, war doch kein Ragnarok. Ja, oder gar nix, oder? Boah, die Mats sehen nicht so geil aus. Ich glaub, es wird am Ende sehr ein harter Fight werden. Kommt mir so vor. Wie viele Mats hast du? 200 Holz. Okay, passt schon. Ich hab auch 200. Fuck, jetzt hab ich den kompletten Baum abgebaut. Eine Kiste. Da ist ja kein Schild. Das ist nicht so geil. Beim Rift wahrscheinlich. Ah, ne, ist schon weg. Da ist noch Medipack, warte. Ah ja, vor mir Gegner. Aber ganz weit weg, ganz weit. Ganz, ganz weit weg. Oder wurde einer geholt? Ja. Treff doch mal. Hast du Sniper-Mun vielleicht? Ja. Bisschen? Die sind genau vor uns jetzt so links. Die spammen ihn die ganze Zeit jetzt grad voll. Und ich halt genau. Hä, wo sind denn die? Ja, das ist. Steht der oben? Ah, ich hab fast kein Muni mehr. Ja, wo ist denn der? Aha, ich seh ihn. Nicht schlecht, der kann gut snipen. Hinter mir. Oh ja, ich seh ihn. Oh mein Gott, nein. Moment, die kommen. Es sind zwei, gell? Ja. Wir sind beide bei mir. Ah, shit, jetzt hätt ich ihn gehabt. Hallo, nein! Nein! Shit. Was ist los? Du hast einen Kill. Ja, bist der Erster. 10 Punkte. Stark. GG. Ja. Was haben wir jetzt gehabt? Er hat dich überholt. Ja, wie gesagt, bis 22.09. geht's noch und dann kriegst du Bescheid. Oder einfach abonnieren, Glocke, dann mach ich ein Video wahrscheinlich. Zum Sieger und so. Ja. Also am 22.09., oder? So. Da ist es dann vorbei, ja, genau. Ja. Ja, ich tu immer wieder livestreamen und so. Okay. Okay, alles klar. Ja, dann ciao. Ciao. Jetzt die Gruppen aufgemacht. Ist eine Barbuse. Wie kann man beim Turnier mitmachen? Kann ich mitmachen? Ja, Leon Hasbauer, jeder kann mitmachen. PS4, Headset, Beschreibung steht alles drinnen. Ah, Ding ist auch installiert. Ah, okay, okay, okay. Der Leonhard. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Hashtag. Leon, spielst du? Muss ma schnell e Grupp machen. Hallo, hallo, ja, das funktioniert. Ah, jetzt ist der Leon da, scheiße. Moment, Moment, komm gleich. Schnell noch warten, ob der Babuse da einergeht. Ah, hast du Headset? Hallo? Ja, anscheinend noch kein Headset. Okay, starten wir. Ohne Headset ist natürlich schwierig, ne? Leonhard, falls du mich hörst, gell? Sagst dann, wo wir hinfliegen. Ah, ist kein Headset, okay. Musst halt markieren dann. Also wir haben einen neuen Spitzenreiter, gell? Der Smoker. Steht jetzt noch nicht in der Beschreibung, hat 10 Punkte. Er macht einfach neun Kills im ersten Spiel. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Das weiß aber wirklich jeder. Ah, ist kein Headset, okay. Musst halt markieren. Ich hab nicht einmal im Headset. Ich hab nicht einmal im Headset. Hast du Headset jetzt? Okay. Hallo? Hallo? Kannst du den Stream ausmachen oder leise machen? Ja. Weil sonst hören wir doppelt. Keine Ahnung, warum ich grad nicht rein hab können. Ah, ist ja kein Problem. Wo magst du denn hinfliegen? Weißt du Bescheid, oder? Wie's läuft? Ja. Gleich Tilted, oder was? Ja. Jawohl, Action. All in, oder? Ja. Wo magst du denn landen? Main-Gebäude. Main-Gebäude, ja, ich komm oben drauf nicht. Also. Ich geh unten. Oder beim Laden. Im Laden. In der Laden. Okay, ja, ich bin da. Ich komm nicht rein. Keine Waffen, das war's komplett. Ich hab auch keine. War's komplett, da ist keine. Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Ich bin auch tot. Scheiße, ich hab keine Waffe. Och, da ist eine. Nimm du die, nimm du die. Sind alle beschäftigt. Schild, ja. Scheiße, ich hab keine Waffe. Aber ich hab Munition. Da ist ein Schild. Jetzt kommt er. Ich hab keine Waffen, gell? Oh ja, ich brauch die Waffe. Gib mir eine. Wo ist der andere? Ja, in meiner ist noch einer drin. Warte, hab e Pumpgun. Da ist noch eine Kiste. Hast du? Brauchst du Sturmgewehr? Ja, hab ich nicht. Okay. Was ist los? Ich hab grad was ausstellen müssen. Hab automatisch Laufen angehabt. Also blaue AR. Brauchst du den nicht, oder was? Nein, überhaupt nicht. Oder Minis, was? Oder? Ja, Minis. Kann ja haben. Nimm die Minis, komm her. Okay. Riesenthema. Gegner rufen. Find der Grappler. Oscar, da kannst du die lila Ding haben. Nein, ich pack mir die blaue. Okay. Bei Big Ben oben ist er, ne? Ist der da? Ja, ja, ich seh ihn. Jetzt ist er runtergesprungen. Warte, ich muss kurz noch mal etwas umstellen. Hä, was ist das immer? Warte. Fuck off, der scheiß Baum, der kotzt mich an, du. Das ist ja wohl ein Witz, jetzt kann ich da nicht springen, schaut euch das an, Leute. Nur wegen dem Drecksbaum. Der Baum ist echt scheiße. Ich hasse den Baum auch so stark. Da, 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 Hans. Der ist low, der ist low. Kannst schießen. Komm mal hin. Voll runter. Komm nicht runter. Ah, er schießt auf mich. Das Rückenhaus ist weiß so mit meiner Blaubrille. Der hat so High Ground. Ja, sollen wir raufbauen? Da liegt Loot. Kann nicht mehr springen. Ich glaub, das ist immer noch. Ich glaub, die haben abgehauen, oder? Ja, der ist abgehauen. Herrlich. Wo sind die? Ah, da unten. Ja, ne? Ah, hier, ne. Sind zwei. Ah, Alter. Nein, der hat dich fast geheadshot. Einer mit links. Ah, scheiße. Da ist noch mehr. Ah, fuck off. Wie hast du denn? One Kill, one Punkt. Schau in Beschreibung, Ames. Steht alles drin. Ah, schade. Ja. Einfach adden und dann. Aber jetzt muss ich dann schnell mit einem Kumpel spielen, weil der muss jetzt. Was? Nix, ich hab mit meinem Bruder geredet. Ah, okay. Am Assaulti. Okay. Da landen einige Gegner. Wo gehst du hin? Wir gehen in das Baumhaus. So, ne? Ach, den Scheiß. Gib mir die Waffen. Nein, ja, Waffen. Ich hab e Pumpgun, komm her. Ja, ja, er verfolgt mich. Er kommt, er kommt, er kommt. Hast du ihn? Ja. Ich hab Minis und ein Medipack. Also ein kleines. Komm in den Keller runter, du kriegst Minis. Ins Haus. Brauchst du Pumpgun? Keller, Minis. Für dich. Danke. Hast du den geholt, oder? Ja. Stark. Da Gegner bei mir. Das ist Ghoul Trooper, oder? Ja. Ja, keine Ahnung. So, das ist zwei, ich hab nix auf die beide, gell. Ich hab kein Material. Ich geh wieder dahinter. Die sind direkt close. Ich hab nix auf die beiden. Der macht Auge. Ich hab en Headshot, 54 weiß. Soll ich mir das aufmachen? Ja, guck mal, One-Shot. Ich kann nicht hingehen, weil ich gehe von der anderen Seite. Jetzt ist er weiß. Das ist One-Shot, das ist One-Shot. Stark. Wo ist der andere? Ah, er baut sein Ding auf. X-Krüppel. Die Farbenwanderin war. Ich brauch unbedingt, ich hab keine Munition mehr. Ja, nicht, da liegt Loot, warte, ich hol mir den Scheiß. Geh aufs Haus. Da ist eine blaue Burst, die brauch ich. Da hat sein Dino-Glider, glaub ich. Wo ist er? Schießen den nicht. Der ist anders low, ich hab ihn zweimal getroffen mit der Burst. Ich hab null Schuss. Kann nicht mehr. Oh nein, er hat die neue Shotgun. Ich weiß, das ist schon nicht mehr. Ah, Scheiß, geh mal noch. Sortier mich wieder. Warte. Oh, das war so unbewusst. Beide, noch ein kleiner Schlitzer. Nein, nur den einen. Die anderen, die waren niedergestreckt. Nimm den Scheiß, was du brauchst. Brauchst du die blaue Pump? Ja, aber doppelläufige. Okay. Brauchst du einen Grappler? Ja. Hast du Schüsse? Für was? Oh ja, ich hab 12. Geh mal das graue Haus. Nein, nur von dir. Eins. Da waren auch schon. Okay. Gehen wir mal nach Dusty. Ganz hinten waren schon bei den Container. Ja. Da sind ein paar Pilze. Ich glaub, der ist noch ungelootet. Bei mir ist ein Gegner. Okay. Ich hab irgendwo Steps gehört. Da sind noch Kisten. War echt noch keiner. Also ist ungelootet, aber. Ja, der ist bei mir. Bei mir herin. Bei mir ist auch einer am Dach rum, glaub ich. Wo is er? Oh, der kimmt. Is close. One shot, one shot. Einer du, einer du. Okay. Ja, passt. Hau da das Zeug rein. Ja, da vorne war noch e Kist. Brauchst du Munition? Na, hab ich jetzt 48, also vorerst einmal. Ich hab 200. Ach so, okay. Ja, wart, da vorne is noch e Kist. Nehmen wir die auch. Oh, da is e Slurper. Meine haben. Oder magst du den Slurper? Nein, nimm du. Eigentlich müsst, na, wart. Ah, jetzt hab ich ihn schon. Scheiße. Eigentlich müsstest du nehmen müssen. Da ist Munition. Da liegt Munition für dich. Okay. Klasse. Gehen wir mal Richtung Tomato Town. Ah, da vorn, bei einem. Ja, ich seh ihn. Sind richtig weit weg, nochmal. Ah, die haben auch, oh mein Gott, er hat Oh, der hat Headshot, der hat Headshot. Hinter mir einer irgendwo. Auf den. Von Dusty einer, von Dusty, pass auf. Das glaube ich nicht. Oh, bei mir, hinter mir. Scheiße. Ja, komplettes Sandwich. Ja. Hab ich. Oh, der is low. Ja, der is nicht low, aber Nein! Nein, der war so One-Shot nochmal. 7 hast. Er hat 18 Leben, ich hab den so low geschossen. Vorher hast einen gehabt, gell? Ja. Ja, is eh nicht schlecht, ne? Der dritte oder so, oder zweite. Spiel 2, 7 plus. Na gut, merci fürs Mitmachen, gell? Ja. Abonnieren, Riesenthema. Und ja. Bis jetzt bist du, glaub ich, sogar Zweiter oder so. Oder Dritter. Ja. Okay. Jetzt muss ich mal. Servus. Servus. Wo ist denn jetzt der Barbuse, der Wichskrüppel? Ist er wieder fort, oder? Fort, der Sack. Barbuse, du musst jetzt Turnier spielen, weiß ja jeder. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Jetzt. Du, wie ist jetzt das Blackout? Ja, ich kann irgendwie nicht aufhören. Kann irgendwie nicht aufhören. Ich weiß auch nicht. Du kannst nicht aufhören. Ja, ich hab da ja gestern schon bis tief in die Nacht gespielt. Und? Ja, also. Ich hab jetzt noch nicht an Teufel gerissen, ne, aber das ist am Anfang immer. Der HP Hero ist jetzt besser. Aber es macht Fun. Ja. Ja. Am Anfang geht er zwar ein wenig das Bauen ab, ne, aber jetzt halt mit die Deckung nehmen und schießen, naja, es wird schon. Wie ist das Menü dann? Es ist halt brutal schnell. Und wie groß ist die Karte? Gibt's da Platz, wo keiner hinfliegt? Oder? Ja, also. Da müssen wir ja noch mal schon. Ja, das schlotzt voll in Tee. Ja, jetzt gleich, oder was? Logisch. Bin ja live, Alter. Darf man das überhaupt spielen? Ja, mal schon, oder? Freilich. Ja, Turnier, macht man dann jetzt einen Break oder so. Oder möchtest du schnell noch dein Turnier spielen, oder was? Babusi? Nein, nein, haben wir noch Zeit, hey. Da ist ja noch Zeit. Ist ja noch Zeit. Ja, dann macht man später Turnier. Dann muss ich jetzt schnell umschalten auf Blackout. Ah, dann muss ich aber einen Titel ändern, ne? Ist ja klar. Ja, ist ja klar. Schön mit Doppelgleiter. Zweier. Ja, also, ich find's auch von der Gun her, haben sie es top erwischt. Blackout-Runden, gell? Dann später wieder Turnier. Bin ja gar nicht mehr online. Blackout, oder? Ja, geht eh nur das. Charakter. Was gibt's noch für Charakter? Ja, gut. Dann wollt's nämlich. Sag ich. Bin schon da. Und jetzt? Geh mir null auf. Sozial, wählen, abbrechen. Hä? Ach so, ich bin noch in. Ah, okay. Boom, bin schon da. Okay, haben wir schon wieder online. Stell mal um, Nahkampfwahnsinn. Bei Nahkampfwahnsinn musst du Zweier einstellen. Wo ist denn das? Nahkampfwahnsinn. Rechts. Was? Steht bei mir da. Bei mir steht gar nichts da. Du bist eh schon in der Lobby bei mir. Warte mal, jetzt muss ich schnell schauen, ob man dich hört. Hallo, hallo, hallo. Das ist so leise. Was soll denn leise sein? Ich? Ja, hört man schon. Passt. Ist das irgendwie leise, wenn wir da reden? Das Livestream? Also, was muss ich jetzt tun? Trupp auffüllen, rechts. Nein. Und starten steht da. Wählen, abbrechen, Menü, sozial. Dann was ist drüber für ein Fenster? Was für ein Fenster? Nahkampfwahnsinn, oder? Steht doch da. Na? Ah ja, Nahkampfwahnsinn, ja, steht da. Ja. Ja, da klickst du mal hier und nimmst Zweier. Ah, Zweier, okay. Dann starten, oder was? Yes. Krass, Alter. Ja, Bela, habe die Ehre. Und wie haut das Menü hin? Na, hoffentlich. Schießt man da unten oder oben voraus aus? Weil ich hab das umgestellt. Ja, dann weiß ich's nicht. Ich glaub, dann schießt oben aus. Ja, passt eh. Anders kann ich's nicht mehr. Also es ist von Fortnite jetzt nicht die Umstellung. Ja, Menü, Waffen wechseln ist schon Dreieck, oder was? Ja, ja. Also ich wirf halt bei R1 Granaten oder das Tomahawk, okay, oder. Ja, dann wirf ich bei 2. Das passt. Geht jetzt los, oder was ist? Na, das ist die Anfangsinsel. Oder was? Der Anfangsdingsbums da. Ja, okay. Schauen wir mal. Ja, Andi, passt des von der Lautstärke, aber is eigentlich vom Sound. Es is jetzt alles a bissel leise vorgekommen. Aber wie lang dauert denn das? Ja, es dauert halt a wenig. Alter, das geht ja gar net. Du halt a wenig üben. Da war ich schon mal, du üben, Alter. Wo kann ich denn üben? Ja, such dir Gun und. Ja, ich bin ja in der Lobby. Anfang. Was? Ja, ich steh da mit dir. Die Eye-Doctor beieinander, was is denn das für ein Scheiß? Ja, du stehst neben mir. Abuse 2000. Ja, warte mal, ich bin ja schon am Spielen. Null, Alter. Spiel beenden. Was geht denn jetzt ab? Du stehst neben mir. Spiel beenden, Alter. Ja, schon wieder voll die Bugs in dem Spiel. Passt, Peter, oder? Alles cool. Ja, bist du wieder raus? Das kann sein. Aber was? So, jetzt war ich wieder da. Ja, du stehst die ganze Zeit schon neben mir. Soll ich starten, oder was? Trupp auffüllen, ein, oder? Ein, aus, oder was? Is ja wurscht, oder? Ja, wir haben ja zwei und, ja. Tun wir ja aus. Na, jetzt Blackout suchen. Okay, das glaub ich hat sie. Mann, da wer ich mich anstellen. Hey. Leck mich am Arsch. Spielbeitritt. Brauch jetzt a Gun, Alter. Jetzt flipp ich aus. Riesenthema, Hashtag. Ja, Gun is Thema. Thema Number One. Heilung hast ohne Ende. Ja, wie hat das mit der Heilung hier eigentlich? Ja, gibt's große Medipacks und kleine Medipacks. Und das mit dem blauen Schild so quasi, da musst du Rüstung anziehen. Gibt's bis drei Rüstung. Jetzt bin ich allein. Ja, Alter, ich steh immer noch da. Was ist da los? Ich bin jetzt allein. Jetzt warte nochmal. Jetzt geh ich einmal außer nochmal. Wir gehen da außer. Kaserne, was ist das? Optionen. Steuerung. Was hast du, hast du Ding schon umgestellt auch, oder was? Empfindlichkeit. Ich hab mich verlassen da. Stickbelegung, ah, okay. Standard. Ah ja, dann passt schon. Waffe abfeuern, Zielfernrohr, passt. Ja, jetzt bin ich nochmal außer, nochmal rein, vielleicht geht's dann. Ja, dann geh ich auch nochmal außer. Wie geht man da außer? Dann join ich die mal nach. Mit Kreis verlassen. Abbrechen, oder? Ja. Alleine verlassen. Geh mal außer. Und jetzt halt, wo seh ich die? Dreieck. Dreieck. Sozial. Ah, da geh ich auf die. Beitreten. Du musst jetzt beitreten, oder? Genau, oder? Ja, genau. Aber warum sagt er jetzt wieder Blackout? Hä? Irgendwie nur Party-Teilnehmer. Was geht denn jetzt ab? Warum? Ich komm nicht rein. Ah. Du bist ja neben mir. Nein, ich bin allein. Was ist denn das für ein Bug jetzt wieder? Ich seh, der steht da. Ja, aber ich steh allein da. So, jetzt geh ich nochmal abbrechen. Lobby verlassen, ja. Jetzt geh ich auf Sozial. Warte mal jetzt. Babuse. In Party einladen. Da können wir in Party einladen. Einladung gesendet. Ich war jetzt da, oder? Warte mal, abbrechen. Aber wo seh ich das? Ich hab jetzt wieder das Menü da, Blackout, Mehrspieler und. Ah, unten bist du. Ja, ich kann. Ja, genau, aber ich kann nirgends rein. Ah, jetzt haben wir beieinander. Jetzt, oder? Ja, jetzt wart. Musst du starten. Ja, das ist ja noch Open Beta, ne? Nahkampf Zweier hab ich jetzt eingestellt. Ah, du musst starten. Starten. Ja, die Menge, was ich gelesen hab, das noch rein da, weil bis jetzt kann nur der Spielleiter Mission starten und die anderen haben oft noch nicht fertig gewesen, weißt schon, mit Charakter einstellen. Das ist ein Test, da steht's, das neue Call of Duty. Mir hört in der Ton, steht's, das ist übrigens mein Tontechniker, der steht's, der macht das alles. Der hat das anders studiert. Ja, ist ein ganz ein Fleißiger. Das Mikro hab ich jetzt richtig hingestellt. Spielsound, ich hab fast gemeint. Okay, ich bin wieder allein. Was? Du stehst neben mir. Was ist denn das für ein Scheißspiel schon wieder? Gehen wir gleich Fortnite zurück, Alter. Hab ich gleich keinen Bock mehr, das sag ich dir. Jetzt kommst du mit, jetzt machst das du einmal alles. Ich geh jetzt nochmal auf Abbrechen, oder? Lobby und Party verlassen. Blackout. Jetzt steh ich allein da. Naja, aber bei mir oben drüber steht Alan Foot 3. Das bin ich ja gar nicht. Alter. Also ich steh jetzt allein da. Charakter. Ja, ist das nur Blackout, oder? Mehrspieler geht da gar nicht. Ja, genau. So, jetzt bin ich bei dir drin. Ja. Jetzt geh ich auf Starten, oder? Normal, ja. Ich kann die gar nicht anklicken irgendwie. Jetzt steht rechts, meins mein Babuse. Du hast Level 3, ich hab Level 1, Regler. Spielbeitritt. Jetzt bin ich noch nicht im Spiel drin. Ton war nie so gut wie heut, das hört man gern. So, jetzt lad's mich ein ins Spiel. Mich nicht, ich steh immer noch da und du stehst neben mir. Bei mir steht Spielbeitritt da. Was machen wir verkehrt? Nix, das ist gestern mit dem HP eigentlich einwandfrei gegangen, weiß nicht. Ich bin wieder allein. Ich steh immer noch da. Du stehst neben mir. Nein, ich darf schon zocken. Spiel abbrechen. Das gibt's doch nicht, oder? Was mach ich denn da verkehrt? Ja, ich weiß nicht, warum dass man mir jetzt da mehr so in der Lobby waren wir beieinander. Ja, es sagt, wenn ich auf den Namen gehe, in Ihrer Party. Lobby 2 ausgewählt. Party, Mais mein Babuse. Soll ich nochmal starten? Menü 0 steht da. Das hab ich nur gedacht. Suchen steht. Blackout suchen. Ja, jetzt steht Suchen bei mir. Das ist noch nicht da gestanden. Spielbeitritt. Spielbeitritt. Spiel beginnt. Nein, bei mir steht immer noch Spielbeitritt. Du stehst immer noch neben mir. Jetzt ladt er ins Spiel. Null, ich steh immer noch da. Was, noch mehr ausschalten, noch mehr einschalten? Spieler betrachten. Aus Party entfernen. Aber ich bin ja, du stehst da neben mir. Bist du jetzt, hat's bei dir wieder gestartet, oder? Ja, aber lädt er schon wieder nei. Ja, ich bin wieder allein. Ja, dann tu ich noch Game nochmal aus. Spiel neu starten. Pass auf, Anwendung schließen. Ja, es lädt eigentlich eh ziemlich schnell. Zombies laufen auch immer noch, okay? Ja, ja, hab ich schon gehört. Das hab ich schon gesehen, ja. Verbindung zum Online-Dienst. Willkommen in der Beta. Jetzt geh ich ja erst einmal auf Blackout, oder? Bei mir steht jetzt Zombies, Blackout, Mehrspieler. Ja, aber du kannst nur Blackout nehmen, ne? Ja, genau. Charakter muss ich jetzt wieder auswählen. Wo ist der Wutz? Nehmen wir Wutz, ist eh klar. Jetzt bin ich da oben. Jetzt wart, soll ich bei dir mal reingehen, oder? Ja, hupf mal rein. Sozial, oder? Und dann auf X, oder was? Spielerdetails. Bei Viereck, glaub ich. Viereck, oder? Bumm, bumm. Aber warum bist du oben nicht gelb, dein Name? Ich steh noch. Mein Name ist gelb. Ich steh noch allein da. Na. Ah, wart, auf Plus. Ah, wart, jetzt. Ah, jetzt. Wählen. Und dann ausgewählt. Und wie geht's jetzt weiter? Hast mich ausgewählt, du stehst da schon. Nein, ich steh alloa da. Da oben ist doch so ein Plus. Da, wenn ich auf den Namen geh, dann kann ich da das Kastl auswählen, Einladung senden. Kann ich aus Party entfernen? Ich kann dich nicht mehr entfernen. Party einladen. Wieso kann ich nicht? Das wär ein Scheißdreck. Ich kann die da xen. Einladung gesendet. Bum, bum. Schon bin ich da. Ich steh immer noch alloa da. Ah, jetzt stehst du. So, zwoiter Trip auffüllen ein, das ist ja wurscht, oder? Wahrscheinlich. Ja, eigentlich ja. Partyleiter bereit, steht da. Jetzt tun wir starten. Bei dir müsste, ja. Aber mich wundert's, dein Name ist oben nicht gelb über Manschka. Meiner schon? Der ist gelb, meiner ist grau bei mir. Okay. Spielbeitritt. Ich hoff, du hast jetzt den Adler da. Was für ein Adler? Stehst du noch in der Lobby, oder? Ja, neben dir. Ach Gott. Was ist denn da los? Na, keine Ahnung. Ich kann nur Charakter. Und tu mal eins alloa. Ja, vielleicht dauert's einfach noch. Na, weil ich schon lauf. Mein Name steht alloa da. Ja, aber ich steh immer noch neben dir. Was ist denn das für Scheiße, ey? Sag ja, geh mal außer, tu mal eins alloa. Dass du mal zumindest gesagt hast. Einzel. Das brauch ich, ja, das brauch ich. Oh, das Jagdgewehr. Das ist Killer. Winchester, voll geil. Spielbeitritt. Was gibt's denn da für Waffen? Gibt's da alte Call of Duty Waffen auch, oder was? Ja, Logo. Die Map ist ja mit alte Call of Duty Maps. Gibt's Nuketown, Anstalt, das Anwesen. Warum fangt denn der das Spiel nicht an bei mir? Spielbeitritt. Steh ich ewig da. Ah, jetzt tut sich was, oder? Was ist das? Da tut sich gar nichts, oder? Starten, jetzt steht wieder Starten da. Spiel suchen. Schon ein Einsatz in 5 Sekunden. Okay, leck mich doch am Arsch, jetzt kann ich das gleich wieder, lösch es gleich wieder, das Scheißspiel. Der fangt nicht an bei mir. Tu halt einmal ein Solo. Ja, tu ja. Da steht jetzt Spielbeitritt. Jetzt ist Musik aus. Na, jetzt geht's wieder weiter. Ich tu ja Solo, aber es geht nicht. Spielbeitritt steht ewig da. Okay. Du hast das einfach frisch runtergeladen, oder? Kein Update oder so? Gestern. Steht wieder Starten da. Da kommt keine Fehlermeldung, gar nichts. Normal. Blackout suchen. Spielbeitritt. Dann passiert nichts mehr. Okay, das ist schon kalter, ne? Das ist absoluter Kalter. Das ist ja schon fast lächerlich, ey, was die da abziehen. Ja, eigentlich schon, wenn du die Gagen siehst, was mengt. Zweier im Spiel, 81 aktiv. Was steht denn jetzt da wieder? Bei Freunde. Ja, bei mir geht gar nichts, oder? Aktiver ist er gleich mal, ja. Ah, du bist im Zweierspiel, oder? Machst du jetzt Zwoader? Steht 81 aktiv im Spiel, Zwoader. Ist das Solo versus Duo, oder was? Ja. Das ist ein Nahkampfwahnsinn. Nur Maschinengewehre, Schrotflinten. Ja, und da geht Zone schneller und das sind so Events sozusagen. Na, jetzt bin ich wieder allein. Nice. Ja. Party ist voll, steht da. Ja, ich start jetzt grad wieder ein Spiel. Ja, bei mir startet halt einfach nix. Ich bleib halt einfach in der Lobby stehen. Bin jetzt dann ziemlich angekotzt. Warte mal, guck mal, der Spieler. Ja, vielleicht hast du. Was hab ich? Tu ich noch mal. Wo war ich jetzt? Wo war ich jetzt? Wo bin ich jetzt reingekommen? Kannst du wieder zu mir reinkommen? Ich steh wieder in der Lobby. Ach ja, okay. Jetzt wart. Hab ich was falsch gemacht? Na, aber vielleicht bin ich jetzt draufgekommen, warum das nicht geht. Echt? Jetzt bist du da. Jetzt druckst du mal Dreieck. Dreieck. Und gehst mit L1 auf Party. Ja. Oder kannst du da Party-Optionen einschalten? Privatsphäre offen, Spiellimit zwei, Sprachchat-Kanäle, Party. Was meinst du? Okay. Party-Optionen, ja, oder? Weil ich hab, bei mir war halt Partyspieler auf eins gestellt und da hab ich am Anfang auch nicht Spielerlimit. Oder was meinst du? Ja, hast du Zweier, oder? Ja. Oder müsste jetzt eigentlich unsen. Da tun wir starten. Blackout suchen. Ja. Spielbeitritt. Oh, leck jetzt, wenn's geht. Aber was war jetzt? Spiel beginnt, oder wie? Na, Spielbeitritt. Bei mir steht schon wieder Spiel beginnt. Ah, leck mich doch am Arsch, was ist denn jetzt da los? Möchten mich die verarschen oder was? Hab ich das noch nicht ganz runnergeladen? Das hab ich doch ganz runnergeladen, oder? Installiert. Ja. Bei mir steht Spielbeitritt da und bleib stehen wieder auf dem Scheißding da. Ja, ich schon am Ladebildschirm, ich flieg schon wieder. Kotzt mich anders da, Alter. Geh wieder raus. Ah, weiß nicht, an was es liegt. Offen, nur Freunde, Party, Privatsphäre. Einladung, geschlossen. Spielerlimit, Party, Team. Ja, keine Ahnung. Muss ich einen anderen Charakter vielleicht? Das kann's auch nicht sein, oder? Nein, glaub ich nicht. Das war ein Wahnsinn. Bist du jetzt wieder da, oder? Ja, also ich da neben dir stehen. Ja, wie immer halt, ne? Ja, wenn ich mal in dir nache geh, wie joinst, jetzt wirf ich dich mal aus, wie joinst du nei, gehst du oben auf das Pluszeichen unterm Namen, oder? Nein, druck Dreieck. Ja, dann? Und dann auf den Namen runter und dann ist auf der rechten Seite Mitspielen. Mit dem Viereck. Dann bist du bei mir drin. Ja, jetzt steh ich allein da. Jetzt, wenn ich da auf Plus gehe und dann ausgewählt, dann kann ich nix mehr tun. Das ist auch totaler. Einladung senden kann ich dann. Ja, ich steh jetzt allein da. Jetzt werden wir mal suchen. Achso, ist allein. Ja, du stehst nicht bei mir da. Ah, warte mal. Vielleicht geht's denn trotzdem, weil jetzt. Hast du jetzt Starten gedruckt, oder was? Ja. Nein, ich steh allein da. Ich muss ja jetzt Starten drucken. Vielleicht muss ich auch Starten drucken. Nein, ich kann gar nicht Starten drucken, weil ich allein da steh. Ja, gut. Haben sie mal sauber verbockt, ne? Ja, aber wenn's gestern auch gegangen ist. Privatsphäre geschlossen steht bei dir. Beitritt nicht möglich. Deswegen. Privatsphäre? Was ist Beitritt nicht möglich, Party voll. Wenn ich auf dein Dreieck gehe und dann auf deinen Namen stehe, dann steht doch rechts: Beitritt nicht möglich, Party ist voll. Blackout in Lobby, Zweier ausgewählt, Party, Babuse, Ja, ist schon klar, weil du stehst neben mir. Ja, ich steh aber allein da. Bei mir. Jetzt warte, geh ich nochmal raus. Jetzt bin ich rausgegangen. Jetzt geh ich nochmal rein zu dir. Wie geht jetzt das Dreieck? Party einladen. Mitspielen. Ich steh allein da. Was ist das für Scheiße? Na, bei mir darfst du anzeigen. Aber ich kann di aus der Party net entfernen. Du hast mich vorher sauber entfernen können, gell? Hast du eine Einladung gekriegt? Na. Weil wir schon beieinander han, oder? Ja, aber ich kann da, wenn ich auf das Pluszeichen geh, dann kann ich die auswählen und dann, wenn ich weggeh. Ah, jetzt hab ich eine Einladung. Ja, ich hab kein Pluszeichen, nicht toll. Ja, unter meinem Namen rechts oben ist ein Pluszeichen. Ja, ja. Weiß schon. Aber jetzt bist du da. Zweier, Team auffüllen, ein, starten. Selber kontaktieren, suchen. Suchen steht da. Spiel beitritt. Spiel beitritt. Spiel beginnt. Na, das kommt bei mir nicht. Ich krieg jetzt gleich so einen Hass. Warum kommt das bei mir nicht? 0 Spieler, 0, 102 steht da. Möchtest du das Spiel noch mehr ausschalten, noch mehr einschalten, hast du das schon wieder? Das hab ich doch vorher da, Anwendung schließen. Ja, ich steh da wie ein Depp, weißt du, du stehst neben mir. Wahnsinn, echt. Jetzt probier ich nochmal einzeln. Ja, okay. Jetzt kann ich einzeln gar nicht auswählen. Ist das ein Scheißdreck, ey. Einzeln kannst du nicht auswählen? Ja, jetzt schon, weil jetzt Lobby verlassen, du. Was ist denn mit Startdruck jetzt los bei mir? Ich kann überhaupt nichts tun. Ich war noch nicht einmal in der Lobby. Wenn's Start druckst, fangt er da kein einzelner nicht an. Dann fangt der Spiel beitritt, steht jetzt wieder da und dann passiert nichts mehr. Was ist denn das für ein Scheißdrecksspiel hier schon wieder? Ja, weiß nicht, musst du da, weiß ich nicht, weil du streamst, irgendeinen Hagel setzen noch. Ah, so ein Schmarrn. Das weiß das Spiel gar nicht, dass ich stream. Start ist noch. Aber was weiß ich? Netzwerk. Verbindungsanzeige ein. NAT-Typ offen. Sitzung beitreten. NAT hab ich jetzt alle Pfade aufgemacht, da bin ich anders offen. Bin komplett, glaub ich, hab jetzt sogar NAT-Typ 1 oder so. Wo steht denn der NAT-Typ? Steht der im Spiel auch drin, oder was? Wenn du jetzt aufs Menü gehst, auf Optionen, so, dann halt auf Netzwerk, da steht dann dein NAT-Typ offen, steht bei mir da. Bin ich da echt, vielleicht ist er da. Kann man den verstellen, oder was? Ich nicht. Komischerweise. Jetzt kann ich wieder nicht X drucken. Warum kann ich jetzt nicht X drucken? Hä? Ah, jetzt. Zutritt zur Lobby nicht möglich. Ah, jetzt pass auf. Wo ist das? Optionen oder was? Aha. Menü. Netzwerk. NAT-Typ offen. Kabel gebunden. Versteck, das ist alles versteckt. Das ist bei dir auch grafische. Ja. Verbindungsanzeige aus. Und unten hab ich halt, da hab ich ein. Machen wir jetzt ein. Also jetzt geh ich ins. Ah, jetzt steht nur Nahkampfwahnsinn da. Ah, Blackout. Ah, vielleicht war ich da immer verkehrt dran. Jetzt warte mal, jetzt nehmen wir den Wutz wieder nehmen. Nehmen wir den Wutz. Soll ich zu dir eingehen? Bist du da? Wo? Ah, jetzt bist du da, ja. So, jetzt Server kontaktieren, suchen. Vielleicht war das jetzt der Fehler, dass ich das immer das andere genommen hab. Spiel beitritt. Spiel beitritt. Spiel beginnt. Spiel beginnt bei mir wieder nicht. Im Spiel aktiv. Warten auf Party steht bei mir jetzt da. Das ist auch noch nie da gestanden. Und jetzt Verbindungsfehler zum Server. Ich steh immer noch da und du stehst neben mir. Das wird jetzt langsam lächerlich. Vielleicht geht das momentan einfach nicht, oder was? Ja, das kann schon sein. Ich kann nur allein spielen. Jetzt bist du wieder draußen. Ja, ich hab mal. Jetzt hab ich wieder Einladung geschickt. Boom. Muss ich jetzt irgendwas machen? Auffüllen aus, du jetzt einmal. Spiel suchen. Ich muss jetzt echt googeln, ob die jetzt sowas haben. Spielbeitritt. Ja, ich bin schon drin. Das gibt's ja nicht. Was ist denn das für Scheiße da? Zuschauer langweilen sich anders, das ist klar. Ich kann kein Spiel spielen. Aber bloß 69 Euro gekostet, ne? Ja, im Internet hieß es, Probleme mit der Party. Probleme mit der Party, Probleme. Ja, warum kann ich da nicht allein spielen? Ja, auf Einzel gehen. Bei mir steht immer Spielbeitritt da links oben, sonst nix. Echt zum Kotzen, echt. Ja. Langweilt schon ein wenig. Da hab ich nochmal Einladung geschickt. Aber schick mir du mal Einladung. Ah, jetzt bist du. Jetzt, wenn ich auf den Namen klick, das Party entfernen, Spieler stumm schalten. Spielbeitritt. Bei dir startet schon, oder? Das gibt's ja nicht, oder? Ich weiß nicht, wo da der Fehler liegt. Steht bei dir Menü 0 unten? Was heißt denn das eigentlich? Ah, Optionen. Ah, okay. Das ist kein Null. Optionen. Blackout. Was kann man da machen? Minikarte. Inhaltsfilter, Stummschalten, Netzwerk offen. Kann ich da nicht rein? Ja, mein Network ist offen. Ja, aber wenn du auch kein Solo spielen willst, das ist schon komisch. Jetzt steh ich wieder allein da. Jetzt ist er wieder ganz rausgefallen. Zutritt Lobby nicht möglich. Jetzt warte mal. Was tust du? Machst du noch was, oder wie? Ja, ich kann dir keine Einladung nicht schicken, irgendwie. Ich kann die nur Kannst du oben auf Plus gehen? Nein, das hab ich nicht. Ja, das hab ich schon. Ja. Was mach ich da falsch? Na, normal ist das Plus schon da. Ich weiß aber nicht, warum das bei mir jetzt nicht da ist. Sollen wir mal aus der Party gehen? Warte mal, Zweier einstellen. Oder Vierer. Da kommt das Plus auch nicht. Bei mir ist das Plus da. So kann ich schon beitreten, ja. widder außgegangen. Jetzt geh ich mal zu dir rein. Dreieck, Babuse, beitreten. Passiert gar nix. Und du stehst neben mir. Ich steh allein da. Eine zweite Party verlassen. Jetzt könnt ihr wieder zurück ins Blackout-Menü. NAT NDE öffnen. Wart einmal, was ist denn das? Was heißt denn das? Ich weiß nicht, wo du bist. Im Hauptmenü steht Shop jetzt verbessern, NDT öffnen. Was heißt denn das? Ach so. Steht das bei dir da? Fahr da mal auf, fahr da mal auf, ey. Ja, dann kommt irgend so ein Puttel. Registrieren. Mein Call of Duty Konto. Sie waren bei der Beta dabei. Warum sind Sie nicht auch den besten Tipps, Tricks, Inhalten zu? Wenn Sie ein Call of Duty, indem Sie, erhalten Sie sofortigen Zugang Ihrer Call of Duty Übersicht. Das ist ja totaler Schmarrn. Ich gebe da willkommen auf der Beta. Blackout. Ah, jetzt wart einmal. Dreieck, Babuse, mitspielen. Boom. Bin nicht da. Steh allein da. Das gibt's doch nicht, oder? So, jetzt drück ich mal starten. Was dann passiert? Gar nix. Was? Kann nicht starten. Ich will nicht starten. Tu mal. Suchen. Aber ich steh halt allein da. Suchen, suchen. Mir passiert gar nix. Jetzt sucht er zumindest wie ein Verrückter. Aber ich steh allein da. Ah, wart mal jetzt. Jetzt bin ich allein. Hä? Rechts oben steht jetzt dein Name noch, aber ich steh allein da. HUD ist voll. Also. Jetzt stehst du wieder da. Oh, was bist denn jetzt für einer? Vielleicht geht's mit dem Charakter. Mir steht wieder Spielbeitritt da. Aber jetzt kommt irgendein Zeichen rechts unten. Was ist das? Ah, nicht. Jetzt ist irgend so ein Kreis da gewesen, oder was? Geht's bei dir, oder? Ja, also ich bin im Ladebildschirm jetzt. Ich hab noch nie einen Ladebildschirm gesehen. Ja, ich bin allein. Fuck. Das ist ja witzig. Ja, ich starte jetzt Fortnite wieder. Ja, ich muss noch mit die Hund raus. Ich starte jetzt mal Blazy nei. Dann probier's nochmal, okay? Okay, ja. Mach ich jetzt. Bissel noch, Leute, bleibt's locker. Schön wird's anders. Jetzt probieren wir das nochmal. Gibt's die Party noch? Schauen wir mal, ob's jetzt geht. Spielbeitritt. Es geht wieder nicht. Meine Fresse, was ist mit dem Spiel los? Da krieg ich jetzt schon wieder so einen Hass. Kann nicht einmal bei ihm einsteigen. Party ist voll. Wieso tut dann das Hagel jetzt mehr außer? Party aufgemacht. Ja, ne. Ich glaub, das geht schon wieder nicht. Jetzt, wart, jetzt kann ich bei dir einsteigen, mit Viereck. Ah, ich steh wieder allein da. Jetzt kann ich gar nix auswählen irgendwie. Nur ein Charakter. Was muss man da? Ein Zombie-Charakter oder Mehrspieler? Na, Blackout. Der wählt ja keinen anderen Charakter aus bei mir. Party ist voll. Bei dir. Lobby verlassen. Na, wart. Na, jetzt steh ich wieder allein da. Eigentlich sollst du jetzt bei mir da stehen. Oder geh du mal zu mir rein, ich geh nochmal raus. Jetzt bist du. Wo hast du die Charakter? Hast du die schon freigespielt oder was? Ja, kein Weiberl. Achso, die kann man auch nicht mehr, oder was? Haltet die Augen unten, nicht, dass uns einer die Eier. Oh, jetzt redet sogar das erste Mal einer. Jetzt hat das erste Mal einer geredet. Spielbeitritt. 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 Leck mich doch am Arsch. Was ist denn das für ein Drecksgame, echt, hey? Die bringen jetzt nicht auf drei einfach. Wieso geht denn das nicht? Wieso geht das nicht? Ja, wenn ich wenigstens allein spielen kann. Das geht ja auch nicht. Lobby verlassen. Blackout. Wahrscheinlich. Ich kann nicht einmal allein spielen. Ein Witz. Ich geh jetzt wieder auf Fortnite zurück. Das kotzt mich anders an, echt. Warum kann ich da nicht spielen? Lobby verlassen. Was? Ah, So einen hab ich, glaub ich, nimmer. Wo kann ich den, wo kriegt man den? Ja, wo? Im Store oder was? Mein Gott, jetzt, das wird's. Ja, das muss er doch hinschreiben, oder? Wo steht denn der Scheiß? PS Plus, oder? Mein Gott. Monat September, ja, ich brauch gleich ein ganzes Jahr. Wo ist denn der Scheißdreck? Mitgliedschaft verlängern. 1 Monat, 14 Tage, 3 Monate, 24 Euro. Haben die einen Schaden oder was? Wieso kostet denn das so viel? Langsam wird's teuer, die ganze Scheiße da. Verlängern, ja, verlängert doch den Scheißdreck jetzt. Das rollt sich gleich aus. Zur Kasse, ja, zur Kasse. Alter, anders rollt sich jetzt aus, Alter. Ich hab keinen Code. Na, nochmal zur Kasse, ja, sag einmal. Ja, Standard. American Express. Bestellen und bezahlen. Ich krieg einen Vogel ohne Scheiß. Aktiv, Status aktiv. Zeig ich das noch irgendwo dann? Wo steht denn das? Wo? Im Shop oder was? Wo ist das? Ist das extra Menüpunkt oder was? Ah, da, ja. PlayStation Plus. Mitgliedschaft verwalten. Ja. Hab ich's, oder? Müsste es jetzt gehen. Ah, scheiße, jetzt hab ich beinahe abbrechen. Fortnite gestartet. Ja, okay, jetzt geh ich nochmal zu dir ein, mitspielen. Na, ich steh allein da. Ich nochmal rausgehen. Ah, ich hab Einzel eingestellt, wart. Das war da. Jetzt. Suchen. Sucht lang. Suche wird ausgeweitet. Das hab ich noch nie gelesen. Spielbeitritt. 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 Immer noch Spiel. Ja, jetzt muss es gehen. Oder muss ich das noch irgendwie aktivieren, das scheiß PlayStation Plus oder was? Ah, das kann sein, ja. Mach ich schnell. Und jetzt krieg ich gleich einen Hass. Alter, heute haben wir schon einen Skin auch gekauft bei Fortnite. Wahnsinn. Jetzt muss ich nochmal schauen. Also Mitgliedschaft verwalten, wenn da steht. Hey, wenn du Call of Duty Black Ops 4 vorbestellst, erhältst du bis 17. Zugang zur Beta ohne Blackout. Ah, ohne Zugang zur Beta von Blackout, dem brandneuen. Na, wie jetzt? Dann hab ich's ja praktisch schon. Das ist jetzt für Schmarrn. Jetzt, warte, jetzt muss ich starten. Was schreibt denn der 4K-Kino? Not spamming, oder? Der Nightbot hat einen 4K schon wieder für 5 Sekunden blockiert. Was macht der für einen Scheiß? Kann man nicht verstehen. Ja, jetzt schauen wir mal, ob's funktioniert. Und dann tu ich wieder Fortnite. Ja, ich bin gleich da. Bin schon da. Sagt's mir keinen Charakter. Ich bin gereist, habe viele Dinge gesehen. Also ich bin da. Ist jetzt das Pluszeichen bei dir da? Starten. Blackout suchen. Spielbeitritt. Immer noch Spielbeitritt. Geht wieder nicht. Leck mich doch am Arsch mit dem Scheißdreck. Jetzt hab ich das Geld ausgehaut. Für was denn eigentlich? Jetzt geh ich nochmal auf das PlayStation Plus verwalten, du. Jetzt krieg ich noch echt den Vogel, hey. Mitgliedschaft verwalten. Abonnement, Online-Speicher. Was soll denn das heißen? PlayStation-Abonnent. Startet 16.9. Was ist denn heute für einer? Haben wir den heute, oder was? Am 4.8. läuft's ab. Ziehen. Was heißt denn ziehen? Dann zieh ich jetzt einmal. Was soll denn das heißen, ziehen? Ich hab's doch schon. Jetzt kosten 5, 12 Monate. Ich hab mir das doch schon gekauft. Und sie kaufen jetzt das noch mehr raus. Nein. Spielst du, oder was? Nein, ich steh immer noch in der Lobby. Probier nochmal Lorenz. Aber bei mir war Nahkampf Wahnsinn eingestellt, glaub ich. Das ist ein arschleckeres Spiel, oder? Jetzt wahrscheinlich. Steht gar nichts mehr da, jetzt ist das ganze Menü weg. Call of Duty Server verbunden steht jetzt da, das ist auch noch nicht da gestanden. Pingbalken am Spiel und das Host anzeigen. Okay. Ja, jetzt stehst du neben mir da. Jetzt drück ich mal starten. Es geht wieder nicht. Das gibt's ja nicht, oder? Bin ich blöd oder was? Es kann ja nicht sein, dass da noch eins auch nicht geht. Ja, irgendwie ist das PlayStation Plus wahrscheinlich noch nicht freigeschaltet oder was. Keine Ahnung, wie das geht. Check's ja selber nicht. Ja, steht ja da Abonnement, aber meine Mitgliedschaft verwalten, steht jetzt bei mir da. Online speichern, Abonnement. Steht das bei dir auch da, oder was? Einen Farming Simulator kaufen. Das ist lächerlich. Das ist so lächerlich. Wenn ich Einzel tue, Spiel suchen. Konnte Spiel nicht finden. Wir konnten gerade keine Spieler finden. Das is aa noch nie gekommen. Vielleicht geht's jetzt. Das geht nicht. Aber was is denn das für ein Teil da? Ja, der hat halt aa schon gespielt. Was soll denn das überhaupt sein? Ja, mir steht nur Spiel beitritt. Was heißt denn das? NET öffnen? Einladung? Was hab ich denn jetzt da? Wo seh ich denn die scheiß Einladung? Wo kommt denn die an? Na, gibt nix. Mit Call of Duty Servern verbunden. Was? Ich hab keine einzige gekriegt. Oder krieg ich die im PlayStation-Menü? Warte mal. Oh ja, da glaub ich's. Jetzt hab ich eine Einladung gekriegt, wart. Beitreten. Nein, ich steh alloa da. Ich steh absolut alloa da. Ah, man hört den Babuse nicht, wart, das kann ich gleich machen. Ja, Alter. Ja, dann müssen wir auf später verschieben. Ah, jetzt bist du da. Jetzt kann ich aber gar nix drucken. Jetzt steht Suchen da. Ja. Spielbeitritt. Jetzt hat's mir auch Fehler. Es sind zu viele Spieler in der Party. Ja, sag mal, haben die einen Totalen an der Waffel da, oder das scheiß Drecksspiel da, oder was? Ja, es waren 102 und die Spiele gingen gerade. Aber jetzt ist es gegangen irgendwie. Wie haben wir jetzt das gemacht? Hören wir jetzt den Babuse wieder. Wie hast du jetzt das gemacht? Du hast Einzel eingestellt, oder? Ja, gar nix, ganz normal. Zwei. Aber der hat jetzt das Spiel abgebrochen, weil normal haben sie 88 Spieler und da waren jetzt 102. Ach so. Und wer hat das abgebrochen? Na, jetzt war's aber wahrscheinlich gegangen. Jetzt bist du da. Muss jetzt ich starten, oder was? Ja. Suchen? Beitritt? Beitritt, immer noch. Spiel beginnt. Bei mir nicht. Mein Gott, ist das ein Drecksspiel. Wahnsinn. Kann man doch am Partyleiter ändern. Ja, du stehst immer noch neben mir, gell? Ja, ja. Wenn ich einen Charakter wechsle, das siehst du auch, oder? Ja, du hast jetzt die Tussi da mit dem. Nein, Bruno hab ich jetzt eingestellt. Mit dem Tier. Ja, jetzt ist der Bruno da, oder irgendein anderer, ja. Jetzt wechsel ich mal den Charakter. Okay. Das hat er. Tu nochmal starten. Ich darf das Spiel nicht spielen. Einer wird benötigt. Warum schreibt er, einer wird benötigt? Ich hab einen Partner. Na, wie war drin? Ja, ich bin Spielbeitritt. Ja, das ist ein Witz. Ja, Witz. Ja, ich zock jetzt wieder Fortnite. Vielleicht geht's irgendwann auf Nacht oder was. Ja, ich wollte gerade sagen, probieren wir später nochmal. Also, ja, bis dann. Jo, direkt. Kann ich plötzlich nicht mehr. So ein Drecksspiel, oder? Das gibt's ja nicht. Wahnsinn. Das ist doch der Wahnsinn. Jetzt muss ich das schnell wieder ändern. Machen wir wieder Turnier. Ja, steig ei. Hast du da eigentlich alles eingestimmt, dass di der Nightbot gebannt hat? Muss ich mir irgendwas einstellen. So was Blöds, hey. Warum kann ich das Drecksspiel net spielen? Jetzt hab ich extra PlayStation Plus gekauft. Das Spiel funktioniert und kostet nix. Gut, hat mir auch schon 500 Euro gekostet. Ja. Oh mei, ist das ein Kreuz, ha? Ich spiel nur Solo und dann, wenn ich ein paar Turnierspiele mach, kann ich spielen. Oh, Nightbot hat der anderen gebannt. Du hast doch gar nicht gespammt. Versteh das nicht. So, schauen wir mal. Ja, lazy. Lazy links. Oh, ein Titel geändert. Ich glaub, du musst Aktualisieren drucken, oder? Also bei mir steht der richtige Titel wieder drin. Check das mal ab. Ist da keiner hergeflogen, oder was? Nein, triff ich nicht. Na. Wo ist denn der Bäckerbursch? Da ist er. Ah, da ist er. Okay. Zeigt sich nicht. Ist er nicht. Ah, da ist er nochmal. Ja, nur Sturmgewehr, gell? Ja. Passt, oder, Andi? Blue Life war wichtig. Dem red ich doch. Dass da Holz umeinander liegt, das ist ja irre. So. Wow, wow, wow. Schon mitnehmen. Medipack braucht kein Mensch. Anders in der Zone. Scheiße, kann ich nimmer. So. War da auch noch keiner, oder was? Da is doch immer e Kisten herunter. Scheiße. Wieder Biggie. Kann ich alles nimmer. Is jetzt da einer? Doch was gehört, oder? Ich hab irgendwas gehört. Oder einer? Oder auch keiner, oder was? Die Kisten. Hallo? Scheiße, das Ding müsst ich eigentlich mitnehmen. Wailing Woods, alles klar. Machen wir mal so. Eins. Seh ich da keinen. Ein Biggie. Ich glaub, den merken wir uns. Ah, war da einer. Wohl. Ja, wo sin se dann grad alle? Ja. Mensch, ist der? Ah, ist er da drin, oder was? Steht der da drin, oder? Ah ja. Kommst doch net um, Mann. Mal soll ich umfliegen. Ja, ja. Ganz ruhig bleiben, Alter. Oh, da unten. Da unten ist Action. Nee, der andere snipert auch noch immer. Ist er net. Wo ist denn der? Super. Wo ist er denn? Headshot, Alter! Scheiße, Zunge. Noch fast nix. Wo is er? Wo is denn der? Ah, da steht er, okay. Das wirft er net. Ja, ja, du triffst da eh net. Wieder. Ich bin honest low. Scheiße. Scheiße! Maxi Stadler Turnier gespielt, oder was? Jetzt bin ich wieder Zweiter geworden. Du hast schon, ah, du bist da, ah, Maxi. Riesenthema. Ja, ich hätt das, glaub ich, vielleicht gespielt. Hast dann keinen Win gemacht, oder? Na, zweiter Platz. Zweiter Platz bist du geworden. Ja, ja. Ich hätt jetzt vielleicht mal eine Runde gespielt. Ja, Waldhuber, du hast doch schon gespielt, oder? Ich hab noch gar nicht gespielt. Du hast noch gar nicht gespielt. Kannst du nachschauen von mir aus. Ja, ich schau nach. Ja, nein, das war der Ding. Ja, ist genauso. Der Kochlinger. Ja, warst du das mit dem schlechten Ping und so, oder? Ja, das war ich, der Maxi Stadler da drin. Okay. Dann möchtest du gleich spielen, oder was? Ja, wenn's geht. Mir wurscht. Mir wurscht. Ja, oder warte, ich spiel mit ihm noch schnell noch ein Duo. Und dann spielen wir mir. Nein, du kannst von mir aus mit ihm eine, dann spielen wir ihn eine warm. Genau, spiel du erst warm. Ich hätt aber dann vielleicht erst eine gespielt, dann mit meinem Bruder vielleicht noch eine. Ja, alles klar. Und dann vielleicht mit anderen noch. Jo. Weil jeder von uns hat zwei hat, hast du gesagt? Zwei Spiele, ja. Ja, dann spiel ich noch mit dem Scheißradler, mit dem hast du auch schon öfters gespielt, oder? Ah, ja, freilich, Scheißradler. Okay, dann servus. Servus. Ich hab so einen epischen geholt, ne? Zweiter geworden. Matthias, du musst raus. Ich muss raus. Ja, warum lädst du mich da dann ein? Ja, weil ich zu dir nicht gehen wollte. Schwierig. Schwierig. Oh, leck. Jetzt hab ich's wieder verkackt. Bin ich gebannt worden, oder was? Ich hab gar nix reingeschrieben. Ja, keine Ahnung, was der da macht. Ich hab reingeschrieben, 100 Euro für PSN, Fragezeichen. Also im Jahr, das ist ja krass, oder? Was? Ich verstehe ganz schlecht, Alter. 25 Euro für 3 Monate hast du gezahlt. Alter, was geht denn ab mit deinem Headset? Du bist voll überschlungen. Jetzt selber noch. Nein, jetzt auch nimmer. Ja, weil ich draufgelegen bin. 25 Euro für 3 Monate, das ist ja Wahnsinn. Ja. Das hat doch früher einen 50er im Jahr gekostet, oder? Ja, und die. Das ist die Frechheit, ne? Dann komm ich nicht einmal rein, weißt? Das ist ja die allergrößte Frechheit, das Drecksspiel hier. Ja, ich hab so ein wenig mich umgeschaut, aber Busi hat man auch nicht mehr gehört. Irgendwie. Ja, da muss ich mal umschalten. Ich hab die Playstation neu gestartet. Basti, oder was? Basti, ne? Muss gut aussehen. Ja, da kannst du noch gar nix sagen über das COD, oder? Na, ich hab's noch net gespielt. HP hat's gestern ewig gespielt und der Babuse. Ja, Richard, glaub ich, hat das auch gehabt. Aber werd ich mir net kaufen. Brauchst du wieder PlayStation Plus? Ja, und dann kostet 69 Euro. Und tanzen kann ich net und Golfschläger hab ich keinen. Haben die alle da? Nein? Was denn? Oh, epische Aqua hab ich. Ja, da ist einer. So Waffen irgendwie, ich hab nur eine Jaguar. Ich hab schon einiges. Echt, oder? Irgendwann her, da läuft. Ja, Entschuldigung. Bist das du? Nein. Unter mir ist einer. Traut sich net raus. Gehen wir noch, oder? Wo ist der? Da unten drin, irgendwo. Ah, da oben steht er, ich seh ihn. Oh. Warte mal, ich hab ein Ding. Schmeiß mal was rein, du. Schmeiß du. Hier, rechts werfen und links schießen, oder? Wieder vorne aus. Scheiße. Wo ist er jetzt da? Jetzt schießt der andere. Von hinten, Alter. Scheiße. Was sind die Voraussetzungen fürs Turnier? Ja, PS4. Headset vielleicht, war nicht schlecht. Und das war's eigentlich schon. Ja, da waren 10 Punkte geholt, ne? Also eigentlich gibt's da nicht so viel Voraussetzungen. Steht eigentlich alles in der Beschreibung, Riesenthema. Oder Ausrufezeichen Turnier. Und abonnieren muss man, das ist auch klar. Welche Server? Europa. Was, Banner? Ach so, na, du verstehst das völlig falsch. Du spielst mit mir Duo und du spielst, schaust, dass du voll Kills machst und ich halt mir im Hintergrund und helf dir ein bissel. Also. Ja, schau in die Beschreibung rein, da steht alles drin. Hat er da noch 10 Punkte gemacht, oder was? Ja. Anders krass. Der hat zwei Siege geholt, oder was? Nein, überhaupt keinen. Der hätte einen Sieg holen können, ja. Mit 10 Kills, oder was? Ja. Oder neun Punkte, oder neun. Sieben Punkte im ersten, glaub ich, und zwei im zweiten. Oder 10, ich weiß jetzt nicht, muss ich nachschauen. Kennt man den Kandidaten? Na, da kommen wir noch her, gell? Mhm. Er macht Auge aufs große Haus. Ist bei dir, gell? Ist der bei dir gelandet? Ah, episch Spitzhacken-Duell bei uns. Okay. Bei mir ist auch einer. Nein, der hat noch ein Leben. Schnell, komm her. Oha. Nein. Bei mir ist auch einer. Holt er mich wahrscheinlich. Der hat noch ein Leben. Ich leb noch. Ja, warte. Wenn du gleich kommst, kannst du mich noch holen. Ja, ich muss. Du musst den annern killen. Nein, Oa Leben hat er noch. Wo is er denn? Da ein mehrer da. Außer drin. Scheiße, wie kommt der? Mir macht da ein Auge. Is runnergesprungen. Nein, jetzt sieht er mich. Oh, gut. Da hast du wieder eingesperrt. Du überlebst noch ein bissel, oder? Lang nimmer. Oder mehrere. Wir gehen rüber, ne? Hopp schon. Oder is noch einer? Oh, wieder anders, jetzt schnell geh runner. Jetzt musst du aber runnergehen. Nein, 8, 7. Ich glaub, da kommt noch einer. Die ganze Zeit hier Kisten. Kannst du wieder aufmachen. Psst. War noch einer da, gell? Irgendwo is noch einer. Epische Sachen, ja. Nimm mal Verbände. Da liegen wir. Ja, nimm's halt. Ja, oder? So. Ja, ich hab aber schon. Ja, ich brauch auch. Da hinten is auf jeden Fall noch einer. Auch noch mal angerannt. Oh, jetzt. Wo is der? Ah ja, seh ich. Wo is er? Am Dach oben. Ah, ja, ich seh ihn schon. Was ist da? Alter, die werfen die ganze Zeit Scheißdinger. Einer hat Heavy. Einer is down. Kommst du auch mal? Der, wo vorne is? Der, wo vorne is, oder was? Einer is down. Scheiße. Sind die beide da vorne bei ihnen? Ja. Die werden sich healen jetzt, glaubst du das? Sehst denn du? Ah, da is keiner mehr. Er is unter mir. Ah, Scheiße, da neben dem Stor steht er. Hol den, du musst holen. Du musst holen. Pflicht. Easy. Easy, jawohl. Alter. Mich wiederbeleben. Bin schon unten. Deswegen mag ich Fortnite so. Jawohl, Herr Killer LP. So mag ich das. Is da ein Sound gekommen, wie du abonniert hast? Irgendwie so Shuffle-Boogie-mäßig? Ich weiß nicht, ob das hinhaut. Oh, ich hab einen Slurper. Alter, verpiss dich! Alter. Ja, hast aber erste Verbände, oder? Ah, Logo. Ja, klar. Das is klar. Ja, schau her, da, schau her. Was hast du? Schau her. Das is Chicka Chicka Chaka Jackson, oder? Krass. So, wo haben wir jetzt noch nicht gelootet? Überall. Wo haben die einen Loot eigentlich? Und ein Ding auch noch, ein Raketenwerfer. Brauchst du den? Kannst du mit dem umgehen? Wollt ich grad sagen, haben wir umgehen können damit. Wo is jetzt der Loot von den ganzen Leuten da? Muss doch noch mehr Loot da sein. Monstermäßig in der Zone. Ah, da liegt der Biggie. Brauchst du den Biggie? Ja, du bist eh voll, gell? Brauch doch mehr Pump, das war mehr, das war mehr. Ja, Tommy Gun. Gibt's nimmer. Wie gibt's nimmer? Haben's außer da. Echt, oder? Warum? Bist du hin, ja, warum? Frag mich. Stark war, oder was? Ich glaub schon. Das Turnier läuft eigentlich ständig, also jetzt spielen wir grad zum Spaß, aber wenn du Turnier spielen möchtest, sind zwar noch ein paar da, die möchten jetzt dann spielen, aber das Turnier geht noch bis 22. Einfach in Beschreibung reinschauen. Überhaupt kein Stress. Ja, wir haben jetzt schnell einen epischen da. Da is ein blaues Sturmgewehr. Blaue Burst. Blaue Burst. Ja, die hab ich hingelegt. Null, die liegt da vor Haus aus. Ja, ich hab aber irgendwo hab ich eine hingelegt, ja. Jetzt steht's auch. Ja, war da net irgendwo a Pump, a gute? Ich hab keine. So, jetzt is noch a Kisterl. Ja, aufmachen. Schockwellengranate. Ah, heit bin ich, ja, ich brauch jetzt dann schon mehr Pause ja wieder. Is auch schon anstrengend teilweise. Aber also nächste Woche wer ich öfter streamen dann vielleicht. Frei oder was? Nein. Schaust du auf? Oh, da hinten hat einer was gebaut. Was haben sie noch gebaut? Alles schon gelootet. Das Ding is auch schon gelootet. Ja, das is auch schon gelootet. Gehen wir jetzt doch auf. Da hinten haben aber, glaub ich. Sollen wir in Flash umfliegen, hä? Null. Kein Thema. Freilich, schauen wir die Zone an. Warte mal, wir haben da hinten noch. Jetzt. So baust jetzt du da auf, da kann man aufgehen, ja. Jetzt hast du wieder, dann hast du wieder kein Holz nimmer. Ja, fliegen wir oder was? Ja, warten wir noch Zone, wart schnell, wart noch schnell Zone. Ja, Zone warten wir noch ab und dann fliegen wir in Flash um. Ja, wenn's geht. Es geht, ja. Nicht geht nicht. Ah, mir is auch schon wieder dunkel. Musst du mal ganz aufschauen beim Golfen, dann schießt du brutal weit in Tee und überhaupt nicht weit. Ja, gut. Flash brauchen wir nicht mehr fliegen eigentlich. Aber ins Paletti-Land kann man umfliegen. Ja, fliegen wir doch. Paletti-Land, sagst du? Oder auf irgendeinen Berg schon auf, wenn wir schon so weit sind. Gehen wir rechts den Berg auf. Ich kann schon noch ein wenig looten, ehrlich gesagt. Ja, ich kann schon ein wenig looten. Ja, da waren schon, oder da haben sogar neue, glaub ich, oder? Kann sein. Sekor. Bringt das was Lilaes? Was ist das? Das sind doppelläufige. Ah, ja. Die holen wir. Ah, ja. Eins war geflogen. Irgendwo. Ja. Alter, da is kein Loot nimmer. Da is, also da gibt's ein Ding, ein Scar und ein P90 gibt's. Für was? Beides rauslassen müssen. P90 gibt's für Holz und ein Scar gibt's für Eisen. Ja, super, ich hab null Eisen. Das kann ich vergessen. Müssen wir jetzt dann los, gell? Ah, null, Alter. Aber werden wir holen. Das ist jetzt wichtiger. Looten oder in Zone? Da findest nix an Eisen. Warum da? P90 hab ich auch. Gib mir mal deine Rocket-Schuhe überhaupt, also. Hab ich zwei. Gibt's nix an Eisen? Ich hab 2, 300. Da. Rein ein paar Holz, dann haben wir noch die Nächte. Was ist das? Da ist rein Holz, Paletti, 20. Die 90, die brauchst du eh nicht, die hab ich auch. Ich hab aber keine gescheite Dinge. Keine gescheite MP. Jetzt krieg ich's auch noch zusammen. Da ist kein Holz, Holz ist da nicht. Das ist ein Scheiß. Holz ist da nicht, ja, aber jetzt brauch ich noch ein bissel Eisen. Noch Holz. Die zwei Container. Ja, noch 80 Holz, ha? Gibst du mir die vielleicht? Ungern, weil dann hab ich gar nichts mehr. Hast du nichts abgebaut, oder was? Nein, ich hab so viel braucht schon. Scheiße, ich brauch noch Eisen. Wo ist denn noch Eisen? Ah, jetzt noch Holz. Ah, nein, bin ich jetzt. 280 Eisen. Wo is denn Eisen, zefix? Zone. Ja, die ganzen Autos. Ja, da is keins mehr. Da vorn, lauter Lastwagen und. Schaff ich nimmer, schaff ich nimmer wahrscheinlich. 22 kann da eh noch geben. Nein, ich hab's gleich. Hab's schon. Leicht. Jetzt kommt bald Zone, gell? Scheiße, mir machen Schaden. Ja, die is net schnell. Kannst du laufen, leicht. Ja, da richtig machen. Vielleicht haben wir sogar noch mal P90. So, ich muss laufen. Ja, jetzt hab ich nix mehr zum Bauen, ne? Hast du P90 auch noch gekauft jetzt? Die hab ich doch schon lang. Geh mal gleich auf den Berg da. Jetzt brauchen wir erst einmal Holz. Da uff, merkst du? Du nicht? Na doch. Na, da gehen wir uff. Oder den links daneben. Was für... Alter, was ist da lila drin? Das war... Das ist der FAMAS. Mein Gott, nein. Der triffst doch du nix. Merkst du die? Wohl, ich hab SCAR, Alter. Du hast doch SCAR, oder? Ich hab SCAR, ja. Ja, dann los, geh jetzt. Komm. Aber das Lila, das kann ich nicht liegen lassen. Jetzt komm, lass die scheiß FAMAS liegen, da oben ein Gegner. Jetzt braucht der zwei Sturmwaffen oder was? Da oben ein Gegner. Komm schon. Komm schon. Im Berg oben ein Gegner. Heal hab ich nix. Die nur ein Auge. Nur fünf Verbände hab ich. Ja, ich hab drei Minis. Ich dacht, mir gehen am Berg uff, wo bist du da schon wieder? Geh dich an. Geh her, wenn wir am Berg uff gehen, hinter mir. Jetzt. Nur ein Auge. Wo, hinter mir? Nicht so leichtsinnig da. Ja, hinter mir, wo sie uns nicht sehen. Ja, komm. Da hinter Seiten gehen wir uff. Aber ich hab fast nix mehr zum Bauen, gell. Kann man eigentlich fast keine Base bauen. Da gegenüber hans, gell? Muss jetzt auch nicht immer gleich Base bauen. Ja, die schießen aber. Stellen wir da zwei so Dinger her, so da. Dankt mir oft. Sind immer noch 11. Gehen wir da ein wenig dahinterher, da sehen sie uns nicht. Sie sollen uns ja sehen. Schauen wir mal von hinten noch. Ja, der mal mit dem Jaguar umschießen. Hast du eins, oder? Ich hab eins auch. Wer schießt da? Ich. Müssen wir vielleicht von der Seite aufpassen, gell? Mal hinter wenig runterschauen, ja. Nein, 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 ich bin runtergerutscht. Mein Gott, also. Also, mit dir ist echt schwierig teilweise. Schon wieder da. Hast du noch Holz? 281. Oh, die werden angegangen, die werden angegangen. Jetzt müssen wir umballern. Ja, mir das. Ich würd sagen, dass wir uns ein wenig raushalten. Wir haben ja nicht so viel Mun und sowas. Oh, ich schieß noch um mich. Alter, wenn das Ding, wenn wir zusammenschießen, dann fallen sie alle runter. Ich probier's einmal, ob ich zusammenschießen kann. Alter, die eine Rampe noch. Hey, hat der nicht getroffen? Mei. Nein, der ist genau durch. Scheiße. Jetzt muss ich Mun sparen. Jetzt warten wir mal die Zone ab. Die kämpfen alle noch, die Bäckerburschen. Zone ist bei uns. Ah, da fliegen wir her, da fliegen wir her. Zone ist nicht bei uns. Ja, da unten. Da fliegt er. Ja, da unten. Der Hektik-Modus wieder. Dann brauchen wir Loot, hey. Gehen wir in die Zone, oder? Ja, haben wir mehr zum Springen oder sowas? Nein, null. Ja, stark. Die anderen sind. Ey. Gehen wir in die Zone, oder? Also Freitag. Ja, gehen wir in die Zone. Ja, da müssen wir von denen vorbei, gell? Das ist auch klar, oder? Das wär jetzt episch. Und die wieder zum Mord. Ja, jetzt krieg ich Fallschaden. Sehr klar. Gehen wir Richtung Hüttengrube rein. Da ist eh noch ein wenig Loot. Die jetzt getroffen, ne? Ja, auf alle trifft er mich. Wieder, aber nix mehr, fast nix mehr zum Bauen. Holen wir uns da noch ein wenig Holz. Schießt jetzt? Ja, der gleiche. Da vorne noch, bei N, direkt close. N. Anders die Hits, weiß. Anders die Hits. Wo? Mei, die han die am Schwitzen, die Buam. Ja, der trifft mich Vollgas, ich war doch schon unten. Das is mir eine da, ja. Du sollst hinschießen. Ja, ja, er schießt. Alter, da han aa. Ja, mehr. Ich muss mich ein wenig zurückhalten. So schlecht. Einer geht außer. Weil die Zone kommt, wir müssen bei vier. Oh. Jetzt wart einmal, die is nicht schnell. Ja, wart nicht. Zone kommt, gell? Ja, weiß ich schon. Ah, bin da. Die is nicht schnell. Schnell nicht, aber. Epic. Ah, es geht aber nur PS4, gell? Habe einen Partner, kann ich rein? Ohne Partner, du musst allein spielen. Okay. Cool. Jetzt muss ich mal schauen, wer da eine Freundschaftsanfrage geschickt hat. Nice. Ja. Bist du Turniere wieder? Ja, aber jetzt haben wir einen Haufen geschickt irgendwie. Ja, vielleicht auf Nacht nochmal, ja. Jo, auf alle. Aber der. Aber der. Fischkopf. Wer ist das? Servus. Hallo? Hallo? Kommst du rein und dann kann. Bist du der Fischkopf, Herr Killer? Hallo? Ah, ja, ja, ich bin da, ich bin da. Ah, okay, jetzt, cool. Geht's jetzt so fit oder muss ich mich irgendwie vorher so Bescheid sagen oder ist jetzt jemand anderes dran? Nee, wir können schon spielen. Ach so, ja, okay. Also, hast du verstanden, wie das läuft? Oder? Wir spielen Duo, ein Kill gibt einen Punkt, also wir spielen zwei Runden und ein Win gibt drei Punkte. Genau, und ich spiel mit, aber ich bin mehr im Hintergrund ein bissel. Also. Ach so, okay. Verstehst, oder? Also, er gibt dir die guten Waffen und so und Heilung und so Geschichten. Okay. Okay? Ja, ready. Ready. Marius, was geht ab? Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema, ne? Ist es dann mit dem 100 Euro PSN-Code, dass man den so geschickt kriegt, oder? Ja, aber das kriegen wir halt so, der erste kriegt 70, der zweite 30, 20 und der dritte 10. Ah, okay. Also der erste hat momentan 10 Punkte, der hat heut gespielt. Okay, wo wollen wir hin? Ja, das musst du entscheiden. Du bist der Chef. Ach so, okay. Ja, dann würde ich sagen Retail Row. Vital Row, okay. Oh, mein Ping spielt gar nicht mit. Echt? Ja, ich komm auch voll zum Schluss. Da waren auf jeden Fall Gegner. Wo möchtest du noch hingehen? Ich komm eigentlich nur in das erste Haus da oder so. Ich gehe in dieses große Haus mit dem, ja, da komm ich auch. Haus sozusagen. Der Hundshütte, oder? Brauchst du Waffen? Unten ist noch eine blaue MP. Blaue Burst hab ich noch. Okay. Wenn du die brauchst. Brauchst du? Ja, ja. Okay, dann nicht. Wo? Brauchst du? Ach, die blaue Burst. Ja, also. Ja, klar. Ja. Dann push ich den, glaub ich, direkt mal. Ich glaub, der war alleine, ja. Ja, der läuft draußen rum. Hat einen Hit, aber nur einen 10er. Oh mein Gott, Munition leer. Muss ich ihn holen oder soll ich dich wiederbeleben? Ach, ja, kommt ein zweiter. Scheiße. Scheiße. Na ja, gut, das war aber nix. Ja, bist du der Smoker, oder? X, Smokey X. Du bist noch Erster, ja. Ich hab's noch nicht aktualisiert. Aber es ist notiert. Okay. Fischkopf. Bist du ein Fischkopf, oder wie? Ja. Wo kommst du her? Frankfurt. Okay. Servus, I like it. Hast du einen Plan? Oh, das Problem ist, ich bin einfach viel zu nervös gerade. Das fuckt mich gerade mega ab. Ja, das kenn ich. Weil es so einmal um was geht, auf einmal die Hände fangen an zu zittern. Ja, genau. Ja, es ist irgendwie eine Glückssache, sag ich mal, und Schicksal. Welche Lobby hast und, aber ich mach noch mehr Turniere, also vielleicht ein bissel anders dann. Kommen hier überhaupt welche hin? Ah, nicht genau. Scheiße, Mann. Ja, bei mir is einer. Oder bist das du? Nein. Ach so, okay, ich komme. Is irgendwo e Kiste? Ich bin auch gar kein Schild, ne? Das ist ein Dreck. Da is er. Oh, der is weak, der war weak ohne Ende. Den kannst du holen. Okay, ich bin da. Oh, hinter dem Schild. Der is drüben bei der Tankstelle. Bei der Tankstelle. Ach so. Den hab ich schon einmal getroffen, der is weiß gewesen. Kannst du da mei Schild haben? Wart schnell. Ja, der is hinterm Lastwagen. Oh, was is das? Der andere kommt jetzt von hinten, pass auf, der steht am Lastwagen, total frei, den kannst du holen. Siehst du den? Jawohl. Wart, die schalten aus, kümmer di du gleich um den anderen. Ach so, ja, okay. Da liegt die goldene Doppel. Ja, ich hab schon eine. Stopp. Bin jetzt zu dem in den Tunnel geflogen. Ach, Scheiße. Dann hol ich mir den sein Loot schnell. Oh, blaue Burst. Bist du? Yes. Der is bei mir. Ach so, okay. Ich hab nix mehr zum Bauen. Das war's komplett. Haut ab. Ich bin down, aber der is weak, den hab ich einmal getroffen. Stark. Ja, I like it, das gibt's schon irgendwann. Ich hab jetzt ein Mini und Verbände. Was hast du? Bisschen abbauen. Ich hab nix zum Bauen, gell. Oh, da kommt der Loot Drop. Nordwesten. Ja. Da is ein Grappler. Ach so, nee, danke. Ja, eigentlich, ja, würde ich schon ein paar Sachen bestellen. Ach so, ja, okay, mach ich, ja. In den Spielwiederholungen, aber ich hab nicht wirklich drauf geachtet. Ach so, nee, hab ich nicht gesehen. Ach, sorry, mein Bruder war kurz im Zimmer. Obwohl, den Grappling Hook würde ich eigentlich schon nehmen. Grappler liegt da, da Trampo und Minis. Soll ich die mitnehmen oder nimmst die du mit? Ich würde schon mitnehmen gerne. Ja, nimm das Zeug mit. Oder die Verbände kann ich auch mitnehmen, wenn's is. Oder willst du Medkit? Ja, kannst du auch. Nein. Nehmen gerade. Ja, ich hab zwei Verbände. Anders. Der Grappler liegt in der Tankstelle drin. Ah, jetzt hab ich keinen Platz mehr für den. Ich nehme jetzt lieber die Heilung mit. Ja. So. Ich hol mir noch die Kiste da und dann würde ich eigentlich sagen, können wir weiter. So, mit dem Jump Pad irgendwie die Gegner kriegen. Ich hab noch ein Biggie für dich. Jemanden liegt der. Ja, dann nehme ich den Taschenriss mit und mal, wo wir hinfliegen können. Ich kann schon noch was nehmen, wenn's is. Was hast du denn liegen lassen? Hier sind noch Verbände, könntest du die noch lagern, oder? Ja, ich lass die Deagle da. Wohin, wohin? Dann lass Dusty, so Richtung Dusty erstmal. Na ja. Ja, ja, das sind noch welche. Was ist das? Einer down. Wo ist der andere? Weiß ich gar nicht. Wo hat der geschossen? Ah, der ist am Dach, komm. Hab en 62er Header. Ich hab noch, kann dir geben, Materialien. Oh, da kommt noch mal einer von hinten. Ja, was ist das? Ein Hit. Ja, der pusht jetzt. Scheiße. Ach so, ja, dann vielleicht nächstes Mal im Stream bin ich wieder dabei, dann guck ich mal rein. Ja. Ja, wie viel hast du jetzt gehabt? 2 und 0, oder? Drei, eben hatte ich drei Kills. Ich hab dann noch einen bei Dusty geholt und zwei bei Tomato. Ja, passt. Dann schreib's mir. Okay, ciao. Ciao. Leute, ich muss jetzt leider gleich abhauen. Bandprobe. Hab ich vergessen. Ja, ich muss jetzt abhauen. Meine Kumpels haben schon geschrieben, Bandprobe und so Geschichten. Ich bin später nochmal online, gell? Können wir weitermachen. Also, haut's rein und alles Geile, gell?